Ciao zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Wie vielleicht manche wissen, habe ich schon mal Mario Kart 8 gehabt und habe dort niemand Geringeres als der Obernoob, der Tesselbert, herausgefordert, zum gegen mich zu spielen. Ich, wo noch der höhere Noob bin in dem Spiel. Das wir machen da einen Nubi-Kampf gegeneinander. Und jetzt begrüßen wir doch auch noch. Ciao, Hoi zusammen. Tess! Ciao, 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 hoi zusammen. Freut mich, dass ich da sein darf. Das 1v1 wird lässig, genau wie es das auf unserem Channel gewohnt ist, oder? Genau, so ist es. Der Match oder der Kampf, besser gesagt, wo wir geführt haben, findet natürlich auch unten in der Videobeschreibung verlinkt. Zuerst schauen aber das Video und nachher gönnen wir euch das auf dem Kanal von der Super Swiss Bros. Ja, wir werden da gegeneinander kämpfen und es gibt natürlich eine Bestrafung. Die verrate ich noch nicht, die werden wir erleben nach dem ersten Rennen. Und jetzt würde ich sagen, legen wir gerade los, also ab ins Rennen. Jetzt haben wir den Randomizer zufällig gegen irgendetwas, was hast du gesagt, Tic-Tac? Tic-Tac-Trauma. Tic-Tac-Trauma. Oh, aber kommt Minimap und die sieht fett aus. Bowser's Festung, die ist wirklich fett. Jawohl, wow. So und jetzt fett wie dein Verlust nach dem Rennen. Also wenn ich jetzt keinen Turbostart schaffe, dann drehe ich durch. Jawohl, ich probiere da auch einen Turbostart, ich habe es aber meistens immer verkeckt. Und mein Turbostart! Nein! Ja! Und ich immer, ich verkecke die Turbostarts! Schon mal erste. Ey, ich schwöre, mein Controller laggt im Moment so böse. Boah, jetzt bist du fällig, jetzt bist du so etwas von. Bin ich fällig? Komm her! Nein, bist nicht Zeig's da, ich mir. habe eine scheiß Banane gehabt. Kommst du dafür? Kommst du dafür? Oh, fuck, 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 fuck! Hey, da kommt die Hure! Nein, ich habe doch keine Da, Ahnung, der wo du Spitze bist. ist ziemlich leer im Fall. Neben mir ist gerade niemand hinter mir. Ja. Hey, wenn ich auf deinem Channel so gut bin. Oh, Uhu, überrollt, überrollt, überrollt! Oh, Scheiße! Und jetzt noch so eine Scheißbombe trifft mich. Oh Mann, Alter! Oh Scheiße, das ist ein Laser! Woo. Pass Ja, auf, falls das sich wird manche erst fragen, was wir da überhaupt gamen, wir gamen eigentlich 1 gegen 1. Wie durch haben wir den Computer natürlich drin auf der höchsten Schwierigkeitsstufe, damit wir da nicht einfach so normal umfahren. Boah, ist das knapp gewesen. Ey, Scheiße. Jetzt ist sie hat mich verwünscht. Ich bin im Fall näher, hä? Bist du näher? Bekommst du den Latz von mir. Ja. Oh fuck, fast wäre ich in so ein hohes Ding rein. Bist es du gewesen jetzt? Nein, leider nicht. Ich Ah. wär's gern, aber ich bin auch gerade in eine Wand hineingefahren. Ich bin Oh nein! Der Bowser hat mir einen Fuß gegeben! Scheiße! So geil! Hey, im ersten Rennen, und ich schaff's vielleicht gerade auch noch. Ey, wenn ich Erste werde, wäre das der Oberhammer. Wenn ich Erste werde, wäre das der Oberhammer. Scheiße, und ich doppelfahre ins Ding rein. Ich bin Erste, Jungs, ich bin Ey. Erste, ich bin Erste. Ich komme auch als Erste ins Ziel. Jetzt kommt der Nein. scheiß Ding, aber ich bin im Ziel als Erste! Jawohl, ihr Ah, fuck! erfahren, was Jetzt überholen Bestrafung mich ist. noch vier voll der Ziellinie! Ihr erfahren jetzt, was Bestrafung Fucking ist Sechste! für den Tess. Der Tess ist Sechste, ich bin Erste. Wow, jetzt musst Ich schwöre, Wi-Fi, ich bin Dritter gewesen. Da kommen drei kleine scheiß Nintendo-Charakter und überholen mich in letzter Sekunde. Ja. Also, Ich weiß, sorry, wieso du aber- dich aufregst, und ich weiß auch, wieso ich mich da freue. Denn ihr könnt euch ja freuen, wir erfahren jetzt Bestrafung. Und zwar, ich hab's schon mal in Kamera, ich weiß nicht, ob das der Tess auch schon macht. Jetzt schon. Jetzt schon. Das hier ist Kondensmilch. Die Abonnenten von mir kennen, ist es noch kein Insider. Für die Abonnenten von der Super Swiss Bros ist es natürlich ein geiler Insider. Es ist Kondensmilch. Ja, checken ihren Kanal ab, dann werden ihr den Insider auch bald können verstehen. Auf jeden Fall darf sich jetzt der Tess einen ganz grossen Löffel voll davon gönnen. Mal schauen, ob er das schon lange machen ist. Ich sehe ihn ja nicht, ihr seht ihn. Ich hoffe, er ist sich da so Im Fall, die richtig am Kondensmilch ist Geniessen. hure mühsam. Die Konsistenz, die sie hat, ist so mühsam. Ich habe jetzt drei Kleckel auf meine Hose gemacht. Oh. Aber ich habe mir jetzt einen extra dicken Löffel Kondensmilch rein da für die Leistung, die ich jetzt abgeliefert habe. Aber ich muss jetzt schnell sein, scheiße. Muss schnell essen, wir sind da schon wieder in der Map-Auswahl und das mal, es gibt die Map, die du gewählt hast, oder ja irgendetwas Map. Fuck, das ist um Krise, Mann. Weißt, er ist so ruhig, das ist so ein ruhiger Mensch. Du hörst gar nicht, wenn er etwas isst oder so. So ein ruhiger Mensch, vor 2 Sekunden noch am Rumschreien. Sagen wir, du bist ganz ruhig beim Essen. Beim Essen. Ey, ich has hinter Und schon mir, wieder, das schau mal, ich krieg den scheiß Start nicht her. Du hast das erste gestartet, weißt du? Ja, und jetzt, wenn ich den Turbostart nicht herkriege, bringt mir das auch nichts. Ja, ich bin gerade hinter dir. Aber ich verwünsche kein Ding. Ich verwünsche keine Münze. Ich habe ein Geschenk für dich. Oh, knapp, knapp. Scheiße. Das geht in die zweite Runde. Wir sind knapp hinter dem Liefera anstatt Lafara. Hat mal irgendjemand gesagt gehabt, Wer? bei einem FIFA-Spiel. Mein Controller ist abgestellt. Dein Controller, ja, dann da noch dein Controller. Nein, meine eigene Ding hat mich verwütscht. Was soll ich machen? Ich würde sagen, kannst du gar nicht mehr spielen? Nein, er bleibt einfach stehen. Hey, hör auf, Wi-Fi. Komm nicht auf falsche Ideen. Komm nicht auf falsche Ideen. Da hat einer keinen Controller mehr. Und jetzt machen wir das so ganz lässig. Ey, nein, hör auf. So unsportlich. Wir sind im nächsten Rennen drin. Und ja, eine andere Aufnahme hat nicht geklappt. Jetzt haben wir noch mal machen. Beziehungsweise es hat nicht geklappt, es hätte geklappt gehabt. Einfach am Rob sein Controller ist ausgestiegen, er hat sich mir einen neuen besorgen. Und da kommt er schon und ich kann Ich doch bin noch übrigens der ausweichen. Tess und ja. Ah, Scheiße, weißt du, wieso ich mir Rob sage? Ja, Weil du den wegen scheiß der. Account hast und ich sehe den Namen. Ich muss an diesem Punkt eigentlich auch noch eine Entschuldigung an meine Abonnenten, die jetzt sogar zuschauen, sagen. Tut mir wirklich leid, dass ihr müsst eigentlich sozusagen jetzt vertreten, dass ihr den Kanal, der jetzt gerade da so am Abkacken ist, dass ihr den wirklich abonniert habt. Das tut mir wirklich leid. Und ab! Oh shit! Ich gebe mein Bestes in diesem Battle jetzt noch zu gewinnen. Und das, ja, ich will nicht zu viel versprechen, aber ja. Wo bist du? Da! Ah! Ja! Wo? Hast du alle geschossen? Ja! Und ich hab's müssen! Ich bin parat, frontal. Frontal greife ich Ja, jetzt an. rat mal, wer einen Ballon verloren hat, weil er einfach zu dumm Ich hab keinen Ballon verloren. Du! Ah, du hast einen Ballon verloren! Oh, du! Pam! Nochmal einen Ballon verloren! Ah, hast du einen Ballon verloren? Wenigstens? Nein, ich habe keinen verloren. Ich habe keinen. Boah, es sieht danach aus, es wird eine Ich hab totale einen wieder Demütigung mal. geben. Es wird eine totale Demütigung geben für den Test auf meinem Kanal. Nein, du kannst froh sein, dass du nicht irgendwie den Martin oder so Wow! dort hast. Wow! Oh shit! Nein, du! Hast du jetzt die Banane geschmissen? Ich habe auch schon vorher eine Banane geschmissen. Ja, aber die ist mit dem Eck beim Fall auftaucht. Ich gehe das Risiko ein. Pam Pam! Ja! Ich habe einen Dreier gehabt. Ich eben auch! Scheiße! Du auch? Ja! Aber, aber weil du drei hast und ich noch zwei, hat mich Jetzt der eine ey, verwünscht. 1 gegen 1. Jetzt ist einfach Ah, Skill to bait. Spannung hoch 10, Spannung hoch 10. Du hast so voll die übermächtige Ding. Eben, ja. Ja, und jetzt erwartest du. Oh! Stirb! Nein! Scheiße! Boah, es sieht danach aus, es wird eine Ich hab totale einen wieder Demütigung geben. Es wird eine totale Demütigung geben. Komm, nein, nein! Nein! Ja! Geführt, Ich jetzt hab verliere mit ich noch der beim letzten Jürgen Ding. Milchfresse Nein! gesehen! Das, Und ja, das alles wegen mir! Geile Scheiße! Nein, Hashtag hey. stirb! Blam! Ich bin einfach zu übermütig gewesen. Ich bin einfach zu übermütig gewesen. Ich hab, ja, es ist gerecht, dass sie das verloren haben. Grosse Klappe gehabt und nachher doch noch verlieren. Ja, jetzt gehen wir da schön raus Du. und ich gönne mir da zum Abschluss von dem Video auch das scheiß Kondensmilch. Und eben, ich hasse Milch, mir kehrt eigentlich. So. Ey, mit Tabasco will ich dich sehen. Boah. Ist er schon am Sterben? Ich probiere es gerade. Es ist, weißt du, dann geht's und nachher kommt auf dem. Ey, es war geil gewesen, aber wirklich, du hast mich wirklich gerackt das Mal, ich geb's zu. Ja, Du hast mich wirklich verdient gewonnen. Danke, aber das letzte Mal habe ich gleich verloren und habe noch müssen Bestrafung. Aber ich hoffe, ihr habt das Gefühl, dass ich doch noch bestraft worden bin. Und dann kann ich eigentlich mit einem Daumen nach oben. Dann wäre ich froh, wenn ihr das feiern würdet, dass ich doch auch noch bestraft worden bin. Und dass er noch mehr feiern könnt ist, dass der Test bestraft worden ist. Und ich würde einfach sagen, wenn ihr bis jetzt das Ganze geschaut habt, dann her Hashtag 3:1. Gut. So hoch habe ich nämlich gewonnen. 3:1 habe ich den Test auf meinem Kanal geschlagen. Danke fürs Erinnern. Hey, immer gern, immer gern. Mehr gibt's doch nicht mehr zu sagen, außer dass ich einfach der Geilste bin. Nein. Nein, ich bin echt überrascht, dass ich den Test wirklich so fast dominiert habe und mit Pech doch noch verloren. Wie ich mich geschlagen habe gegen den Test auf ihrem Kanal gesehen oder eben, wenn ihr da unten im Video den Link anklicken könnt. Und ich laber mich da schon wieder bis ins geht nicht mehr rein. Darum würde ich sagen, mach ich's am Punkt und gib das Schlusswort am Test. Tschüss zusammen! Ciao, ciao! Ciao! Der muss einfach kommen, der muss einfach sitzen, jawohl, der sitzt auch. Der sitzt auch perfekt. Und dann kommt der Finisher hinten nach, komm schon, jawohl. Und hoffentlich war es das, das muss es gewesen sein, wenn der Finisher.